So, Boxen auf. Für den Preis der Spielbank Hamburg, Hamburger Stutenpreis. Das Feld formiert sich bei ruhigem Tempo. Peace Royale gleich an der Spitze Masako, an der Außenseite Impetus mit dabei und noch weiter außen Yufe. Das ist die vordere Gruppe zu Beginn der Gegenseite. Die Pferde biegen ja nach der 1600 Meter Startmarke in die Gegengerade ein, sind also jetzt schon Mitte gegenüber. Und Peace Royale hat gleich das Heft in die Hand genommen, führt mit Impetus. Und außen Masako, dann Yufe an der Außenseite, Lady Chair dahinter, Flashing Collar lauert an der Innenseite, dann Now Forever am Ende des Feldes galoppiert Tamale Island gemeinsam mit Wacky Love und hinter Vinea Federspiel. Es geht in den Bogen hinein, hier hat Impetus das Kommando übernommen, vor innen Peace Royale, dann Yufe an der Außenseite in dritter Position, vor Flashing Collar an der Innenseite, Masako dicht auf, Vinea Federspiel ebenso dicht auf wie in der Bahnmitte Lady Chea am Schluss galoppiert Tamale Island. Es geht in den Einlauf hinein und Impetus macht hier richtig Dampf. Impetus mit zwei Längen vor Peace Royale, dahinter Flashing Collar. Dann ist an der Außenseite Vinea Federspiel. Yufe ist natürlich geschlagen vor Wakin Love an der Innenseite. Impetus wird angegriffen von Peace Royale. Peace Royale und jetzt macht sich Flashing Collar an der Außenseite auf die Verfolgung. Peace Royale aber vorne vor Flashing Collar und dann kommt auch Nolas Lolly. Aber vorne Peace Royale mit Flashing Collar, die greift jetzt an. Die letzten Meter, Peace Royale und Flashing Collar gibt nicht auf, Peace Royale und Flashing Collar, Peace Royale an der Innenseite und Flashing Collar, Peace Royale und Flashing Collar, Peace Royale und Flashing Collar, Peace Royale gewinnt, ganz knapp vor Flashing Collar, dann Nolas Lolly, dahinter Wacky Love, dahinter dann Impetus vor Vinea Federspiel, dahinter dann erst Tamale Island und der aufgelöste Rest.